Ja. So möchte ich einmal, dass er ein bisschen ruhig ist. Du bist ein Melk. Und da, hol die Brenner auf, oder? Das muss echt klar sein, gell? Ja, jetzt so endlich einmal Feierabend. Der ganze Tag heut, der war schon stressig genug. 5 Minuten hab ich noch. Ja, die Glocken läuten schon. Die hast du vor 30 Jahren nicht gekannt, die Frau. Gottes Willen. Ich glaub, das dauert länger. Ja. Da hätte die zuerst vor der Hütte müssen. Jetzt schepert das Telefon schon wieder. Sie fix alle werden lassen. Ja, ja, da ist der Himmi, Petrus am Apparat. Ah, du bist das, Herrgott. Was möchtest du? Für die Talhammer brauchen wir noch einen richtigen Lastbub. So einen richtigen Grippi. Für morgen in der Früh noch. Und der, was sich von niemand was sagen lässt. Und gnickert soll er auch noch sein. Ja, das freut mich aber auch nimmer heut. Schließlich hab ich gleich Feierabend. Und bei der Hudlerei kommt eh einmal ein rechter Krampf raus. Ja gut, dann mach ich heut das noch. Weil die Talhammer eh immer recht scheiß Gnade haben. Da brauch ich jetzt aber den Erzengel Gabriel. Gabriel, komm mal rein. Petrus! Du Erzengel. Wir haben noch ein BU für heut. Ja, was ist denn ein BU? Ja, pressiert und bandig. Was? Um die Zeit noch? Ja. Hoffentlich kommt um die Zeit nicht ein rechter Krampf raus. Das ist noch nie noch nicht was geworden. Ich weiß schon. Aber sag gleich einmal unsere Spezialisten irgendwie Bescheid, dass die noch da sind und nicht beim Wirt hocken. Du weißt das eh, du kannst das eh nimmer brauchen. Ja, aber um die Zeit, die sind alle noch bei einer Geburtstagsfeier. Das soll denn eigentlich heißen, Gabriel? Ah, da muss ich mich jetzt her, Ruf dich mal her und trink einmal ein. Der Tag war lang. Petrus, warum machen wir jetzt nicht Feierabend? Ja, ich hab auch, aber ich hab's versprochen jetzt noch. Ja, wie soll denn heißen? Nehmen wir was ganz was Greisliches. Nehmen wir Jakob. Jakob meinst du? Jakob darf ich jetzt nicht nehmen. Weil da sitzt eh einer hinter, der ist greislig genug. Ja. Nehmen wir was ganz was Einfaches. Nehmen wir Helli. Das ist gut. Gabriel, da geb ich dir recht, das ist gut. Da gibt's ja eh nicht so viel. Weil Hans und Sepp heißt ja eh jeder. Depp. Das hast vielleicht du gesagt. Wie groß soll er noch werden? Groß? Ja. Puh. Mei, allzu groß nicht. Weil vielleicht muss er später mal in einen Lada reinpassen, in einen Caddy oder vielleicht sogar in einen Smart. Was soll er dann eigentlich für einen Kopf kriegen? Kopf? Ich bin doch kein Spezialist. Da brauchen wir einen Kopfengel. Na, schreib einmal. Kopfengel, komm mal rein. Ja! Was ist denn, Erzengel? Du Kopfengel, wir haben heut noch ein BU. Was ist denn ein BU? Ja, pressiert und bandig. Was? Heut um die Zeit noch? Um die Zeit kommt höchstens wieder rechter Krampf raus, der uns danach ewig reißt. So ist noch nie nicht was geworden. Ich weiß schon. Aber was haben wir noch für Köpf da? Was absolut Mängelfreies hab ich nimmer. Aber solang die Ansprüche nicht groß sind, langt's schon noch. Ja. Schau, blond hab ich noch und einen 40 Grad. Des macht jetzt nix, des darf ma nimmer, aber was hängen dann für Waschtel dra? Kann ma später vielleicht einmal a Handy eihängen? Da hab ich extra noch Modell Nokia, aber des verbraucht sich recht schnell un 's Gheer losst recht schnell noch, vor allem wenn sei Frau was sagt. Aber die guten alten sind sowieso aus. Die kommen erst nächste Woch wieder. Des passt jetzt schon, die nehmen ma her, wenn's auch kein schöner Kopf wird, aber da geben ma ihm ein bissel an Charme mit, dann ist es bei die Weiber ein bissel leichter. Jetzt daut's halt einmal ein bissel zu, die Zeit drängt schon drauf, ich möcht endlich mal Feierabend. Ja, dann, wenn's so pressiert, dann machen ma halt gleich mit dem Oberkörper weiter. Na also. Oberkörper, Ingi, geh ma mal rein. Ja, was ist denn? Da habt ihr noch mal nichts geholt. Oberkörper, Ingi. Wir haben heute noch eine PU. Ja, was ist denn der PU? Des gibt's doch net. Pressiert und bandig. Was, um die Zeit noch? Hoffentlich kommt um die Zeit net noch ein rechter Krampf raus. Des wo uns noch wieder ewig reißt. Des ist noch nie noch net was geworden. Des weiß ich schon. Aber was haben wir denn eigentlich noch für einen Oberkörper da? Ja, du weißt das ja selber, letzte Woche ist uns das Regal umgefallen. Da sind natürlich die ganzen Schultern ein bissel lädiert. Ja, des ist jetzt auch wurscht, des pressiert. Und des pressiert, die nehmen wir her. Ja, ich übernehm keine Garantie net. Aber bis 49 kommst schon. Des passt schon. Da geben wir mit der Erstausstattung ein Packerl Mobilat mit. Und dann tut's des schon. Und welche Beich han eigentlich da noch dra? Ja, da haben wir schon was, gell? Modell Steiner ist ein bissel anspruchsvoller. Aber Oettinger haben wir auch noch. Ja. Ja, und was ist jetzt dann billiger? Ausgeredt, passt schon. Ah, habt's jetzt. Jetzt darf ich sagen, komm, Ingi, Alter, dreh, da geht nur mehr einer. Ah, da haben wir noch ein PU. Was ist jetzt ein PU? Oh. Pressiert und bandig. Was? Um die Zeit noch? Da kommt wieder ein rechter Krampf raus, der uns dann noch ewig reizt. Du weißt, des ist noch nie noch net was geworden. Des weiß ich schon, aber es pressiert, was hast denn einfach noch für Arm da? Ja, Arm hätt ich jetzt schon noch da, gell, aber da hätt ma ein Problem mit den Händen. Ich hab nur noch linke Händ. Scheiße. Ja, des ist jetzt auch wurscht. Der Oberkörper ist gut. Des ist jetzt auch wurscht. Die nehmen wir her, auch wenn einmal später mit keinem 18 Watt Akkuschrauber umgehen kann, aber des passt schon. Aber was, ist wenigstens ein Gefühl drin? Ich darf einmal sagen, so grad für die Weiber trangt's noch. Aber mit dem Meterstabmessen, da wird's gefährlich. Ja, jetzt daut's einmal zu. Mir pressiert's wie Sau. Daut's net um so feine Details umeinander. Es geht heut nur ums große Ganze. Und Fußinger, jetzt komm du mal rein. Ja, was ist, Chef? Fußinger. Das ist ja lässig. Wir haben heut noch ein PU. Ja, was ist denn ein PU? Oh. Pressiert und bandig. Was? Um die Zeit noch? Hoffentlich kommt um die Zeit nicht noch ein rechter Krampf raus, der uns dann noch ewig reizt. Das ist noch nie noch net was geworden. Ich weiß schon. Was haben wir denn überhaupt noch draußen? Nix mehr. Das gibt's nicht. Ja. Nix mehr. Ein paar Rückläufer haben wir noch, aber mit Krampfader. Ja, aber das ist jetzt auch wurscht. Das ist jetzt auch wurscht. Die nehmen wir her, weil die kann er sich später mal umsonst von der Krankenkasse ausmachen lassen. Das kostet nix. Her damit, dass wir ihn ausliefern können. Die Hebamm wart schließlich schon. Haut's nur einen Briefnacken auf und einen Stempel auf und dahin geht's damit. Warten zu, am Kopp, fing ich, du kannst a bissel anpacken. Entschuldigung. Jetzt, die Hosen hab ich noch net an. Der geht auch durch. Heute oder nicht? Der geht auch durch. Wahnsinn. Der unterhält uns, sag ich jetzt einmal. Du, jetzt denk ich, lass ma einen UPS checken. Ein UPS? Ja. Du weißt, das muss heute express gehen. Ja, freilich. Schon. So, dann können wir endlich Feierabend machen, oder? Ja, Gott sei Dank. Trinken wir noch mal. Ja, trinken wir noch mal. Wie spät ist denn schon? Ja, noch Feierabend. Ja, nehmen wir den allein mit. Aber die Überstunden zählen doch bitte. Petrus, irgendwie is mir, als hätt ma was vergessen. Was? Ich hab a sauschlechtes Gefühl. Wenn du meinst. Halt! Alles zurück, einer noch einmal mit den Zelten. Jetzt nicht. Fällt mir was ein. Ist eigentlich die Erotik irgendwie noch da? Ja, Scheiße, Scheiße. Ich glaub, der ist auf der Erotikmesse in Salzburg. Du glaubst das? Der spinnt doch, der hat doch heut Bereitschaft. Hab ich ihm extra gesagt, den ruf ich jetzt gleich an. Dann ruf ihn an. Nummer war 666 gleich, gell? 6666. Jetzt geht er wieder nicht hin, gell, wie üblich. Bei der Erotikmesse. Jetzt. Servus, hey, alter Zipfelklatscher. Ich wollt doch schon vorher kommen. Du hast doch Bereitschaft heut. Alles hängt von dir ab. Jetzt kommst du aber sofort, gell? Servus. Nee! Salzburg so interessant wär, ruft ja net mir. Ey, verpiss dich mal, guck mal, der kleine Helmut hängt da. Was hast denn da, Björn? Ja, das ist ein Leiharbeiter von unten. Du weißt aber schon, dass wir da oben sind. Ich weiß, dass wir da Bayerisch reden. Ja. Erotikengel, wir haben heute noch eine BU. Was ist eine BU? Was ist eine BU? Pressiert unbändig. Also, was, um die 10? Hoffentlich kriegen wir die Zeit wieder recht Grundwasser. Um die Zeit ist es. Ich weiß schon, aber was hast denn zur Erotik noch dabei? Was Groß und was Schönes. Und was Kleines und was Groß. Schauen wir mal. Auf der Kraft wieder drüber. Wo ist irgendwo Standardmodell? Habt ihr mal irgendwo alles? Ha, Thomas! Aber los, du, ich hätt einen Prototypen auch noch dabei. Oh, zeig her. Ja. Der ist aber leider schon vergeben, gell? Ja, was heißt jetzt das? Jetzt hol ich noch einmal erst die ganze Zeug, Zigaretten auch noch. Das wäre so lang, oder? Das, jetzt haben wir doch. Der geht zuerst in die und dann nimmer raus. Ja, was heißt jetzt das? Was heißt jetzt das vergeben? Das ist der Legend. Das ist der Legend. Leider für einen Schwammerlzucker aus Großbergheim. 1863. Ja. Dann dad ich sagen, dann nehmen wir. Leider meiner. Meinst du wirklich, dass der für dich klar ist? Ja, schon, aber für zwei Kinder müsste der schon gelangen. Ja, gut. Dann liefert man ihn jetzt aus, die Hebamm schwitzt schon und möcht ins Bett. Die wird sich heut eh wieder wundern, was wir da für Zeug zusammengestellt haben. Jetzt aber Feierabend. Sitzt euch her, hin. Jetzt trinken wir noch eine halbe. Super. Du Mensch, der Rote geht 20 Zentimeter. Können wir eigentlich für einen Helle Schluck holen? Ja, mei. Die hat jetzt nicht durchgegeben, aber ich glaub, dass er mit ihm auch zufrieden ist. Ich glaub, dass er mit ihm auch zufrieden ist. Wollen wir's hoffen, Hauptsache die Frau ist zufrieden. Ja. Zentimeter. 20 Zentimeter. Das sind nicht 20 Zentimeter, nie im Leben, kleiner Helmut. 20 Zentimeter sind in Wirklichkeit viel größer. Kannst du echt vergessen, da hast du dich vermessen. Ich sag es kurz und bündig, bei Kurzen, da verschwind ich. 10 Zentimeter sind es jetzt nicht und nicht später. Du solltest dazu stehen, er ist leicht zu übersehen. Das sind nicht 20 Zentimeter, nie im Leben, kleiner Helmut. 20 Zentimeter sind in Wirklichkeit viel größer. In der Kürze liegt die Würze, doch ich mag es lang und dick. Und bist du zu kurz gekommen, kommst du bei mir nicht zum Flirt. 20 Zentimeter. 20 Zentimeter. Kannst du echt vergessen, da hast du dich vermessen. Ich weiß, es klingt gemein, er ist klein und er ist dein. Schlaf bei mir auf der Matte, dann nehmen wir dein Lineal und vermessen ihn noch mal. Das sind nicht 20 Zentimeter, nie im Leben, kleiner Helmut. 20 Zentimeter sind in Wirklichkeit viel größer. In der Kürze liegt die Würze, doch ich mag es lang und dick. Und bist du zu kurz gekommen, kommst du bei mir nicht zum Flirt. 17 sind okay, 18 tun nicht weh, 19 find ich schön, 20, wenn ich steh. Das sind nicht 20 Zentimeter, nie im Leben, kleiner Helmut. 20 Zentimeter sind in Wirklichkeit viel größer. Sind nicht 20 Zentimeter, nie im Leben, kleiner Helmut. 20 Zentimeter sind in Wirklichkeit viel größer. In der Kürze liegt die Würze, doch ich mag es lang und dick. Und bist du zu kurz gekommen, kommst du bei mir nicht zum Flirt. Zentimeter. 20 Zentimeter.